Du bist lieber abgelehnt. Scheiß doch, dann gib mir die hier und gib mir 150 drauf. Dann kriegst du die. Ja, okay. So. Vorbei. Nein, ist nicht vorbei. Wallah, ist nicht vorbei. Ich hoffe, meine Mutter ist nicht vorbei. Nein! These sound effects that you have, where do they come from? Woher? Was, meine Mutter? Oh. Komm her! Was geht ab, Bro? Was ging bei dir in den Ferien so? Entspannt Serien geguckt und so. Okay. Was für Serien? Die du meintest. Aha! Schauen wir mal an. Ja, Und? Wie fandest du sie? sehr geil. War das jetzt so schwierig? Hä? Und? Wo bist du? Welche Bin Episode? durch.